Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Ja, wir sind hier wieder zurück beim Michael seiner Hütte. Also, wir sind gerade vorher rausgekommen, besser gesagt. Und ja, jetzt müssen wir schon warten, bis wir eine neue Mission bekommen. Weil wir haben jetzt momentan gerade keine mehr offen. Ich schau kurz, was wir da noch für SMS haben da. Nein, das habe ich wollen. Lamar. So. Schnell schauen, haben wir jetzt eine Mission bekommen? Nope, wir haben aber sonst keine anderen Missionen. Okay, ja, wir gehen dann mal sonst zu dem Dreieckli, zu dem Fragezeichen runter. Und starten dann sonst mal die Mission. Wahrscheinlich müssen wir warten, bis wir einen Anruf bekommen oder so, keine Ahnung. So. Also, da fahren wir mal kurz dort runter, zum Fragezeichen. Das ist ja die, wie heisst sie schon wieder? Nicht Tanisha. Keine Ahnung, wie sie heisst. Da die Crackfrau da. Okay, da haben wir jetzt ein SMS bekommen. Haben wir jetzt eine Mission bekommen, oder was? Nein, immer noch nicht. Ich weiß gar nicht, muss man etwas machen, dass man eine neue Mission bekommt? Bin mir gar nicht so sicher. Oder weißt du, was wir können machen? Oder was wir können machen? Wir tun jetzt mal zur Abwechslung, weil wir ja eh gerade da sind. Wir gehen golfen. Mal schauen, wie gut dass wir sind im Golf. Oh, ich muss rüber. Oh. So. Dann gehen wir da schnell kurz. Oh shit, dann gehen wir da schnell kurz den Schläger schwingen. Da hat es zweideutig drin, ich weiß, aber wir machen es jetzt einfach. Okay, let's go. Ah, im Offline-Modus kannst du sogar noch mit den Caddies rumfahren, das ist eben noch geil, das hast du im Bedings kannst du das nicht. Schiesst der den Ball rum? Also du da ein bisschen Patten üben. Okay. Wow! Okay, wir sollten da noch stehen bleiben mit dem Caddy. Ich habe das Bänkchen an Ranzen gefahren. Spiele ich allein? Ah ja, ich spiele allein, hä? Easy. Ich habe gemeint, ich habe ja noch Gegner, aber wahrscheinlich habe ich die noch nicht freigeschaltet. Batz! Dann machen wir doch schnell ein schnelles Golfen. Hey, look at that bad boy. Ja, look at that bad boy. Ah, jetzt könnte ich mich vorporten oder vorfahren. Wir fahren jetzt mal. Schön drauf parkiert. Caddy weg. So, also jetzt sind wir doch ein bisschen schräg überschiessen, sonst fetzen wir in den Baum rein. Und jetzt tun wir das so über tippen, dass er eine Kurve zieht. Nice. Ah, okay, ja, jetzt tun wir zum Schlag für Reporter, weil sonst geht es dann eine Ewigkeit, bis wir dort sind. So, jetzt versuchen wir den natürlich gerade einzulochen hier. Das war ein bisschen stark gewesen. Wobei. Oh, shit. Ah, ist in diesem höheren Gras noch. Ja, jetzt hat er natürlich den. Ne? Wir müssen aber patten. So. Sollte eigentlich schon gehen. So. Oh, what the fuck? There we go. Jetzt soll er wahrscheinlich ein bisschen mehr Kraft aufwenden, weil wir noch im Höchstgras sind. Ha, wie er sich freut, der Franklin, man, weil er golfen tut. So, also wir schießen jetzt auf den Caddy, weil das geht eh zu lang. Gut, jetzt sind wir da so hinterballern, Richtung Sandkasten. Oh, jetzt haben wir ein bisschen schwach geschossen. Zieh Kurve, yes, der ist nicht drin, sehr gut. Nice. Das war ein guter Schlag gewesen. Hey, look at that bad boy. Wie er es einfach fühlt, der Franklin, man, ich kann über. Kann ich über den Baum? Nein, ich kann nicht über den Baum schießen, ich muss da über. So. Oh, der war perfekt gewesen, der Hit. Und jetzt da oben. Come on, nein! Scheiße. Von dort her kann ich nicht putten. Da ist ein bisschen weiter weg noch, beziehungsweise zu viele Berge drinnen da noch. So etwa, hä? Come on, roll führen noch ein bisschen. Ja, oh mein Gott, sehr gut. Nice. Now that's what I'm talking about. Und den machen wir natürlich easy rein. So, also weiter geht's. Das ist so die Dings, wo man könnte wirklich das Hole in One schaffen. Ich habe noch nie eins geschafft, nur so nebenbei erwähnt. Aber ich werde mal gerne eins schaffen. Oh shit, nein! There we go. Nicht schlecht, nicht schlecht. So, wir dürfen nicht stark. Oh, okay, ist noch gerade rein. Haben wir einen Birdie gemacht, das ist gut. Oder wie das heisst. Keine Ahnung, wie man dem sagt, ich bin kein Golfer. Aber -1, wir haben einen Schlag weniger gebraucht als herkömmlich. Oder was vorgegeben worden ist. Batz! So. Ah, jetzt haben wir recht viel Gegenwind gehabt. Oh nein, scheiße. Gut, ist nicht so schlimm da. Wobei, da nimmt er eben immer den falschen Schläger. Muss man gerade vorab sagen. Hätte ich sollen noch umstellen. So, man nennt den Schläger. Vielleicht schaffen wir es gerade so da. Scheiße. Ah, nicht schlecht, der war gut gewesen. Sehr nüchtern hergekommen. Das ist stark. Ah, Maschine. Was für ein Glück. Timo? Timo, wenn du gerade das Video schaust, hast du gesehen, was ich für ein Glück habe? So gut, Mann. Der Timo wird Albträume haben, wenn er das Golfen wieder sieht. Da. So, oh shit, der Baum. Ah, fuck, den habe ich nicht gesehen. Den habe ich jetzt wirklich nicht gesehen. So, welchen Schläger nimmt er da? Ich muss da einen nehmen, den ich ein bisschen weiter hauen kann. Fast ein der D wieder, also der D da. Ah, den kann ich gar nicht mehr auswählen. Ah, so ein Müll. So ein Müll. So, jetzt muss der Ball aber recht weit vorrollen. Wir sind auf dem Green, aber wir gehen jetzt da wieder ins andere rein, oder? Ah, scheiße. Ja, nein, es lenkt nicht. Schade, schade, schade. Also, wir sind da. Kann ich echt von daher putten? Oh, es würde gehen, glaube ich. Wir versuchen es mal, aber ich hole voll auf. Oh, shit. Noch stärker müssen, aber es wäre nicht gegangen. Aber jetzt, der sollte ich noch rein locken. Flockig, yes! Das Pair, gut. So, da kann man, glaube ich, auch ein Hole-in-One schaffen. Habe ich mal gemeint. Der Wind ist relativ weit. So, wir gehen mal so etwa. Perfekter Schlag gewesen. Oh shit, der geht für zu weit, der geht für zu weit, der geht für zu weit. Ah. Jetzt soll er schwächer hauen. Das Loch wäre... Wo ist das Loch? Ich sehe das Loch gar nicht. Ich schiesse jetzt einfach mal so. Ich habe keine Ahnung, ob ich treffe. Oh fuck. Ja, ich hab das Loch gar nicht gesehen, weil es so blöd wegen dem Schatten war da. So, aber den tun wir jetzt rein da. That's what the fuck Perfekter I'm Schlag. So wieder ein Par hätten wir können so zwar ein Birdie machen wieder. Also gegen Timo online habe ich minus 5 geschafft gehabt. Sogar Videobeweis. Loch 7. Den fetzen wir jetzt einfach mal so hinterher da, würde ich mal sagen. Ah, scheiße, das war ein bisschen ein schwacher Abschlag gewesen. Der Wind hilft uns noch gut da. Ah, shit, wir sind doch im falschen Gras drin. Now that's what I'm talking about. So. Könnte gehen. Wir haben recht viel Rückenwind. Gehen ein bisschen zurück mit dem Abschlag, so etwa. Come on, roll, roll, roll. Ah, shit, ey. Ist kein schlechter Schlag gewesen. Also wir doch ein bisschen rauf. Aber er war auch nicht so gut gewesen. Oh mein Gott, was ich für eine Pro bin! Woo! Ich freue mich genau gleich wie der Franklin, ey. Ah, jetzt haben wir Gegenwind. Recht stark sogar. Das ist nicht so gut, aber Hey, look at that bad boy. Ja. 229 Meter Schlag. So, jetzt haben wir immer noch Rückenwind. Jetzt fetzen wir einfach wieder so hinterher. Wieder perfekter Schlag. He? Sehr gut. Jetzt gehen wir ein bisschen über da noch so. Nice. Der war schon mal gut gewesen. Und jetzt lochen wir ihn ein. Immer noch Rückenwind, sehr stark. Wir sind, oh, ja, dann muss der Schläger nehmen. Wir haben recht starken Rückenwind. Ich mache es jetzt mal etwa so. Ja, come on! Come on! Oh! Nicht so schlecht gewesen. Nicht einmal so schlecht gewesen. Ja, immerhin ein Birdie geholt. Vielleicht schaffe ich wieder meinen Rekord von minus 5. Ich glaube, so gut minus 5, mehr als minus 5 habe ich noch nie geschafft. Ah, shit, das war jetzt nicht so ein starker Abschlag gewesen. Aber der rollt gut, vor allem steht er weit aussen. Weil dort haben wir nämlich noch einen Baum im Weg. Und so können wir so ein bisschen gekonnt um den Baum herumspielen. Okay, wir haben rechten Wind. So würde ich mal behaupten. Oh, huiuiui. Ja, come on! Come on, come on, come on, come on! Ah, shit, shit, ah. Da andere hinten immer noch am Patten, ey. Soll ich von daher Patz machen? Hä? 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 Habt ihr den gesehen links? Der NPC, wie der sich verschoben hat? Er ist einfach geschwommen. Ich tue Patten. Aber das mal mit ein bisschen Schmackes. Oh! Nein! Hey, look at that bad boy. What the fuck? Ey, no way, der war drin gewesen. No way. Oh mein Gott, ey. Gutes Spiel. Also, wir haben einmal minus 4 gemacht. 36 Schläge sind vorgegeben und wir haben 32 gemacht. Franklin freut sich, da freuen wir uns natürlich auch. Und jetzt haben wir immer noch keine Munition, haben wir noch keine Mission bekommen. Muss ich zum Michael switchen? Ich switche mal zum Michael in dem Fall. Schauen, was der Michael so treibt da. Ist da am Schwätzen mit der Amanda wahrscheinlich. I've got somewhere to be. I was going to order dessert. I guess you'll be enjoying it alone. Kann man sie schlagen? Oh, shit! Oh mein Gott, Alter, was für ein Schlag! So gut, Mann. Hey, was macht sie echt? Das nimmt mich verdammt Wunder. Hä? Ja, sie wollte rammen, aber wo kann ich sie da irgendwie im Pool reinboxen? Warte, ich muss das schnell so machen. Das schnell. Ah, scheiße. Nein. Nein, kick sie! Kick sie! Schloss sie, Michael! Nein! Ja, aber kann ich sie umspringen? Oh shit! Oh, sie ist gerade ausgewichen. So eine Ratte, Mann. Jetzt kommt sie da. Oh je, okay, gut. Da haben wir aber auch immer noch keine Mission. Jetzt haben wir voll Zeit verschwendet wegen dem Scheissdreck. Wir haben immer noch keine Mission. Hä, bin ich blöd? Muss ich irgendetwas machen, was ich nicht checke? So, dann schreiben wir mal kurz zurück. Jetzt gehen wir halt wieder zum Franklin in dem Fall. Ist immer noch am Golfplatz wahrscheinlich schon. Hä, aber wieso haben wir keine Mission? Bin ich blöd? Okay, er hat also auf Live Invader eingeladen. Können wir das anschauen? Freunde. Beruf Aufreißer, Beziehungsstatus Aufreißer. Also das steht da auch noch so Zeug, hä? Ist eigentlich noch, wäre eigentlich mal noch spannend da ein bisschen go nachlesen, was so da drinnen steht. Wäre eigentlich nicht mal so, wäre eigentlich noch spannend, aber ja, gar nicht gewusst, dass das überhaupt geht. Okay. Gut, ja, also ich würde mal sagen, wir tun, Profil ist privat. Okay, ich würde mal sagen, wir tun mal die Folge hier beenden. Wir haben jetzt halt nur Nebenmissionen gemacht gehabt. Wir tun dann in der nächsten Folge weitermachen. Also, ich hoffe, dass ich irgendwie eine Story-Mission bekomme. Oder muss ich echt wirklich das Fragezeichen machen? Aber dann ist das ist eine Nebenmission. Was ist das? Interessanter Ort. Habe ich das gerade vorher markiert aus Versehen? Ja, wahrscheinlich schon, hä? Okay, ja, ich würde mal sagen, wir gehen in der nächsten Folge zum Fragezeichen. Das ist ja die Tanisha, nein, nicht Tanisha, wie heisst sie? Tonya heisst sie, genau. Wir gehen zu der und dort müssen wir dann nachher auch noch ein bisschen Missionen machen. Und ja, da würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dieser Folge von GTA 5? Wir haben jetzt zwar nicht viel gemacht, wir haben gegolft und ein bisschen Zeit verschwendet, aber ja, ich tue es ein bisschen rausschneiden, ein bisschen das Video kompakt halten und ja, wir sehen es dann, wie das Video am Ende vom Tag dann aussieht. Aber eben, wie gesagt, das wär's gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach immer einen anderen Teil wieder. Bis dann sage ich mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!